9009 und Modern Durch Light sind zwei Sets, die All-Time-Classics sind. Man kann sie mögen, man kann sie nicht mögen, aber man muss zugeben, dass sie sehr weit im Hobby vertreten sind, aber das meist in GMK ABS Qualität oder eben billig nachgemacht. Das ist nicht jedermanns Sache. Nicht jeder hat Lust, 2 Jahre zu warten. Nicht jeder hat Lust, viel Geld auf dem Aftermarket zu bezahlen. Und auch nicht jeder hat Lust auf ABS. Deswegen gibt es die hier jetzt in PBT Dye-Sub von Omni-Type. Das ist ein amerikanischer Hersteller bzw. Shop. Aber Gott sei Dank gibt es eben den Belgier Janglet bzw. Coder Studio, der eben dieses Set hier nach Deutschland gebracht hat, weil er ja unter anderem auch am Kitting und am Entwurf etc. beteiligt war. 9009 ist aber ein Klassik, den es auch schon auf älteren Boards gab. Und Gott sei Dank gibt es eben auch zu beiden von denen hier schicke Deskmats, die man direkt bei ihm dazu kaufen kann. Und das habe ich auch gemacht. Die Deskmats habe ich selbst bezahlt, das Set wiederum nicht. Das hat er mir tatsächlich netterweise zum Review gegeben. Und deswegen schauen wir uns das heute mal an und hoffen, dass das meine Neutralität nicht beeinflusst, auch wenn ich ihn persönlich recht gerne mag und mit ihm gut klarkomme. Die Verpackung ist schon mal eigentlich ganz nett. Verpackung ist simpel gehalten. Pappbox mit einer Plastikfolie drumherum. Das Ganze können wir abmachen. Und dann finden wir drin noch eine andere Pappbox, in der wir dann die ganzen Trays finden werden. Finde ich relativ nett designt. Macht einen Spagat zwischen modern und Vintage, was auch ziemlich den Stil dieses Sets hier eigentlich trifft. Vor allen Dingen in Kombination mit der Deskmat. Sehr, sehr nice auf jeden Fall. Wir haben hier keine typische Verpackung für ein teureres Set, aber eine typische Verpackung, wie sie vermutlich viele von euch präferieren würden. Für die, ich sag mal, Base-Keys, die meistverwendeten Keys, haben wir hier einmal einen Tray mit Aussparungen jeweils, genauso wie auch für das Numpad. Und dann haben wir hier nochmal unsere zusätzlichen Tasten. Das Kitting ist relativ nice, aber dazu komme ich später nochmal zu sprechen. Wir packen das Ding, würde ich mal sagen, auf dem Board und hören uns halt mal an, wie das Ganze klingt. Ich war persönlich sehr überzeugt davon, wie das Ganze hier präsentiert wird und auch wie es performt. Denn die Qualität kommt erstaunlich nah an Sets wie XMI dran oder CRP oder auch Shenpo. Ist natürlich bei einem Preis von 85 Euro nicht ganz günstig, hat aber auch ein sehr umfangreiches Kitting, hat Accents und ist eben der Kollaboration von, ich sag mal, 2 Parteien entstanden, die hier wirklich ihre finanziellen Interessen vertreten müssen. Dementsprechend ist das eigentlich sehr in Ordnung. Und ihr zahlt eben nochmal 5 Euro Shipping nach Deutschland. Das Ganze wird aber aus Belgien, wie gesagt, verschickt. Finde ich persönlich fair. Rein oberflächentechnisch hat das Ganze hier eine PBT-typische Textur. Die ist glatt gehalten, aber auch nicht unangenehm und hat eben ein typisches PBT-Gefühl. Das ist eine Sache, die kann ich schwer beschreiben. Das muss man ausprobiert haben. Und auch einen sehr PBT-typischen Klang. Etwas undefinierter würde ich sagen als GMK ABS. Allerdings deutlich mehr Poppy würden vermutlich viele Leute als Beschreibung nutzen und auch tiefer von der Klanghöhe her.
Für den meiner Meinung nach bestmöglichen Vergleich habe ich leider kein Board hier, denn ich würde das normalerweise mit einem tiefen Board testen, weil ich der Meinung bin, dass PBT-Keycaps eher von tieferen Boards, tieferen Switches leben, aber das ist eine Sache, die kann jedem selbst überlassen sein. Was aber weniger Diskussionsspielraum freilässt, wäre das Kitting. Denn dieses überzeugt auf ganzer Länge mit einem massiven Base-Kit, welches nicht nur die generischen Layouts wie zum Beispiel Full-Size, TKL 60%, 65%, 75% und HHKB bzw. Winkeyless unterstützt. Nein, wir haben auch Support für Alice dabei. Wir haben diverse Caps-Lock-Tasten, falls man die Funktion da anders verwenden möchte. Wir haben diverse Accents für auch ISO dabei. Wir haben nochmal alternative Accents mit dem Omnitype-Logo und natürlich F13 Key. Und nochmal Modpipe, Not Modpipe und andere. Ich persönlich bin damit zufrieden. Für mich persönlich würde das mehr als ausreichen. Natürlich würde ich jede Person verstehen, die jetzt sagen würde, ja, da fehlt mir aber mein Nord.de-Kit. Da ist eben die Problematik, wenn man ein Set rausbringt, was an große Zahlen gebunden ist und was viel verkauft werden soll und dementsprechend günstig, preiswert und immer erhältlich ist, weil das hier soll eben ohne Child-Kits auskommen, was zum Beispiel ein Nord.de-Kit wäre. Da ist die Frage, ob noch irgendwas kommen wird. Ich habe es dem Runner von diesem Set hier auf jeden Fall gesagt, dass das sehr, sehr schön wäre, wenn es das geben würde. Was ich diesem soliden Kitting zuletzt so gut heißen kann, ist, dass hier darauf gesetzt wurde, dass man 2 verschiedene F&J-Tasten hat. Das war beim 70 € XMI-Set nicht so, dass er als die Königsklasse der PBT-Sets aktuell betrachtet wird. Hier sind eben sowohl F&J-Keys mit Bars drunter, das sind längliche Erhöhungen auf den Tasten, die dann dafür da sind, dass man beim 10-Finger-Tippen eben sich so orientieren kann. Nein, hier gibt es eben auch noch Sculpt F&J-Keys, welche ich persönlich absolut präferiere und das ist sehr, sehr schön, dass sie dabei liegen. Was kann ich zu dem Set hier im Abschluss sagen? Es wird keinen Preis für das preiswerteste Set gewinnen. Das ist aber auch gar nicht möglich, wenn man ein Set in den Laden bringen möchte, vor allen Dingen mit dem Namen Omnitype drauf. Ich denke, das steht völlig außer Frage, denn das hier ist kein Private Group by XMI Keycap Set, sondern das ist ein tatsächliches Produkt, was man im Laden kaufen kann, ohne Wartezeit, direkt erhältlich. Und dafür finde ich den Preis absolut fair und in Ordnung und kann das Ding hier eigentlich problemlos irgendwem ans Herz legen. Wer jetzt hier auf der Suche nach coolen Specs ist und sich mit der heftigsten Wanddicke von Keycaps preisen möchte, der ist ja an der falschen Stelle, denn mit 1,45 mm gewinnt das Ding keinen Orden. XMI ist aber auch nur mit 0,25 ungefähr drüber. Dementsprechend ist das schon fast zu vernachlässigen. Ich wollte es nur gesagt haben. Wichtig bleibt am Ende zu sagen, dass es sich hierbei um ein PBT-Set handelt, welches die typischen Probleme eines PBT-Sets hat. Und das ist vor allen Dingen Warping. Dabei verziehen und verbiegen sich manche Tasten. So ist es bei der Spacebar, so ist es auch bei manchen alphanumerischen Tasten, die sich eben nach innen hin verzogen haben. Denn das ist das, was bei Die Sublimation eben passiert. Das ist sehr, sehr schwer zu umgehen und ich habe bisher auch noch keine Sets gehabt, die davon vollkommen frei waren. Nur eben wichtig, dass man das weiß. Dafür haben wir hier aber keine Einfüllspuren, keine Einfüllpunkte, wie es beispielsweise bei GMK üblich ist. Und wir haben trotz Die Sublimation, trotz PBT sehr scharfe Zeichen. Die sind sehr gut gedruckt und ich persönlich bin absolut zufrieden mit dem Endergebnis von diesem Set hier und kann hier eine uneingeschränkte Kaufempfehlung geben. Gerne möchte ich noch am Ende des Videos hier sagen, dass es auch noch GMK Minimal gibt und dieses Set ist auch mit dem Nord.de Kit verfügbar und das könnt ihr auch in seinem Shop finden. Das ist eine kostenlose Promo-Werbung, die ich hier mache. Das sage ich nur, weil es vielleicht manche von euch interessieren könnte. Ich danke euch fürs Zusehen und sagt ciao.